Nur weil ich im Zoo war und stoned gewesen war, sehe ich jetzt gerade auch stoned aus? Ja, also ich muss ehrlicherweise sagen, ich war stoned und ich kiffe extrem viel. Kiffen ist eine Sache, bin ein großer Fan vom Kiffen, okay? Ich habe gekokst und ich werde es auch in meinem Leben durchziehen. Es ist mir egal. Gras ist eine interessante Sache. Ich persönlich würde regelmäßig kiffen, aber ich habe eine sehr hohe Addiction zum Rauchen. Koks ist auf jeden Fall meine Droge, Digga. Grüße gehen raus. Ich habe angefangen zu rauchen, da war ich 8. Ich würde mich persönlich eher als Genussraucher bezeichnen, okay? Man verbindet extrem viel mit solchen Sachen, okay? Ich habe übel viel gekifft. Dann geht's dir wieder gut. Ich will wieder kiffen. Ich habe zum Beispiel letztes Jahr auch eine nicht so gute Zeit gehabt. Und zu der Zeit, Real Talk, habe ich wieder angefangen zu kiffen. Das hat mir so gut getan, dass ich safe weiß, dass Kiffen mich auf jeden Fall auch in schlechten Phasen krass holen wird. Dass ich dann wieder krass anfangen werde, mehr zu kiffen. Da spricht der Tim Gabel in mir schon safe. Rauchst du? Nee, ich habe aufgehört vor 5 Wochen zu rauchen. Das war, glaube ich, das ekelhafteste Gefühl, das ich in meinem Leben hatte. Ich hatte so ein richtiges Gefühl von Entfremdung, ne? Deswegen habe ich einfach 10 Kippen hintereinander geraucht. 10 Kippen. Du musst dich auf die Droge einlassen in dem Sinne. Deswegen, jeder, der irgendwie da so ein bisschen kritisch gegenüber eingestellt ist und sich mal überlegt hat, sowas zu nehmen, macht's einfach. Das ist eine Erfahrung, die werde ich bis an mein Lebensende nicht vergessen und die war wirklich positiv. Ich einfach zu wild, bitte. Weißt du?